Keine Laufschuhe? Hierhin? What about eastbound? If you haven't passed the Speedy's Travel Plaza, it is shit here. There's currently, I don't even know what to call this, hail, snow, whatever you want to call it, it's all over the place. It just started about maybe 10 miles down west. I don't know if it's any better down that way as I am headed east, but I am currently stopped here, fueling. Crossing border, entering New Mexico. Changing time zone. I just pulled in there 10 minutes ago. This started about 15 to 20 minutes ago. If it does get better down that way, but... Oh, we just had a wreck! We just had a wreck! Shit, there's a wreck here at the Speedy Travel Plaza. Westbound, slow down, there's a wreck. Westbound, there's a wreck. FedEx, slow down, FedEx. Everyone, slow down, slow down. So Leute, ihr habt ja wahrscheinlich gerade gesehen, die schneebedeckte Straße. Das waren vielleicht 3-4 Meilen. Ich bin aus Plustemperaturen von einer Minute in die andere Minustemperaturen gekommen und bin dann in diesen Blizzard rein mit 65 Meilen die Stunde. Und da war es echt schwierig, von der Geschwindigkeit wieder runterzukommen auf normal oder sichere Geschwindigkeit. Und innerhalb von 3 Meilen war es wieder anders. Also sieht es jetzt wieder so aus. Jetzt muss ich erstmal auf die Waystation hier in New Mexico bei mehr oder weniger wieder angenehmem Wetter, Plusgrade und Sonnenschein. So, ja, mehr oder weniger Sonnenschein. Aber das war eben ein Schock. Ne? Gegenfahrtrichtung hat es einen LKW erwischt. Der ist bei dem überraschenden Schneefall direkt in die Mittelleitplanke oder Mittelspur reingefahren. Und da wird es noch richtig schön gekracht haben, denke ich mal. So, jetzt muss ich erstmal wieder ein bisschen bezahlen hier, um durch New Mexico durchfahren zu dürfen.
Ja, das war echt ein Schreck eben. Wirklich von Plusgraden in Minusgraden und Schnee. Und von einer Minute auf die andere. Das war schon echt heftig. Heftig. Naja. Hello. I have to go up permit. Way station ahead. Ja, da sind wir gerade, Haselocke. In 400 feet, turn left on Historic Route 66, NN 118, and then turn left in 350 feet. Ja. So. Dann wollen wir mal unsere Papiere schnappen. Und bezahlen ihn. Ach Gott. Come on. Ja, wir hatten heute eigentlich auch mal Scheißwetter. Wir hatten Regen. Tatsächlich, aber nur für eine Minute oder so, ne? Ja, ein paar Tropfen. Tropfen, aber da war Regen. Ja. Das Regen. Ja. Wasser vom Himmel. Regen. Regen. Aber jetzt scheint die Sonne wieder. Alles gut. Ganz gut. So, du fahr vorsichtig da oben. 49 Grad haben wir, aber es ist schon bitterlich kalt bei uns auch. 69. Proceed to the highlighted route. Wie immer wünsche ich euch einen wunderschönen guten Morgen. Jo, bin jetzt in Sharon, Pennsylvania und hole da einen Generator. Gestern habe ich ja in Maryland den Trailer geholt. Lade mit diesem Trailer hier in Sharon, Pennsylvania, einen Generator und fahre mit dem Generator und den Trailer nach Nähe von Atlanta, Lawrenceville. Lawrenceville. Und dann geht's nach Hause. 1,7 Meilen, Sunbelt Rental. Da muss ich den Generator abholen. Sunbelt Rental. Da hat jemand ein Feuerchen gemacht. Ach, meine SD-Karte ist schon wieder voll. Ist doch scheiße. Und meine Batterie ist auch gleich wieder alle. Mann, no. Ja, da müsste halt
mit meinem Gesicht vorlieb nehmen jetzt mal kurz. So, müssen wir gleich da sein. Sunbelt Rental. Speed limit reduced ahead. Gleich da sein. Hauptsache, die haben schon offen. Ich glaube zwar nicht, aber. Approaching destination in a half mile on the left side. Da, Sunbelt Rental. Ist das hier die Einfahrt bei denen oder ist das da vorne? Ich denke mal hier. Naja, wird ja sehen. Umdrehen kann ich immer noch. Approaching destination in 700 feet on the left side. So, dann werde ich mal gucken gehen, ne? Weil da stehen eine Million Generatoren. Mal kicken, ob schon einer da ist, ne?
Sehr geil, oder? Sehr, sehr geil. Ich fahre durch Thüringen und fahre nach Georgia, Atlanta. Und da wird der Trailer abgestellt und dann geht's ab nach Hause. Nach Hause. Kamera ist an. Ja. Ja, wir fahren jetzt Richtung Atlanta, haben noch 94 Meilen und dann fahren wir Bobtail, also nur mit der Zugmaschine wieder zurück. Und das war dann halt ein kleiner Ausflug für die Familie. Genau. Mein Urlaub. Ja. Die Hundis müssen sich erstmal dran gewöhnen, die sind jetzt zum ersten Mal hier, aber Schnappo scheint halt ganz gut zu gefallen. Frauchens Schoß. Schnecke möchte natürlich auch Frauchens Schoß. Naja. Ich Schnappi auf dem Beifahrersitz und die Sherry im Bett. Brav auf der Seite. War mein Schnappo? Ja. Guckst du raus und wartest auf Frauchen, ne? Ja, das ist mein Ding. Ja, Frauchen ist jetzt bei Dollar Tree und ich weiß nicht, wie lange sie noch braucht, weil der ist relativ groß, der Dollar Tree. Hier in Lawrenceville, Georgia. Und na, ich denke, wir brauchen noch ein paar Minuten. Ah ja. Oh. Das stimmt. Schnappi geht's gut. Babsi geht's gut. Mir geht's gut. Mir geht's gut. Sherry Schmoll. Hallo Freunde. Ja, bin jetzt zu Hause, wie man sieht. Und aber nichts mit ausruhen. Wir mulchen. So, hier die Mulch. Den hatte Babsi vor 3 Tagen, glaube ich, oder vor 2 Tagen bestellt. Das ist jetzt die letzte Fläche, die wir hier machen müssen. Babsi hat schon vorher gearbeitet, hat das ganze Unkraut beseitigt und hat hier hinten oder hier vorne komplett Unkraut beseitigt und hat den Mulch auseinandergehakt. Und hier die Mittelinsel, Unkraut beseitigt, Mulch auseinander oder verteilt sozusagen. Ja, dann hier vorne noch. Also hier komplett rum, hier rum. So, das haben wir die letzten Stunden gemacht, seitdem wir zu Hause sind. Und jetzt fehlt bloß noch, wie gesagt, vorne das Stück. Ja, also hier komplett rum. Jo, bin ganz schön kaputt.
Und Babsi natürlich auch. Wir beide sind K.O. Machen jetzt noch den restlichen Mulch da vorne rauf. Und dann haben wir die geschafft. So. Da steht der Kenny. Der Kenny hat auch frei. Kann sich auch ausruhen. Muss ich bloß noch umparken vor meiner Garage. Ja, so. Und ja, Rasenmäher-Traktor noch reinfahren. Ja, ab hinten noch ein bisschen Rasen gemäht. Und jetzt wird der Mulch noch ein bisschen verteilt hier. Ja, das sind jetzt ungefähr noch wahrscheinlich 10 Schubkarren. Und dann müssen wir mal sehen, was übrig bleibt, was wir damit machen. Genau. Naja, so sieht das aus. Weiter geht's. Na, bis dann. Bye bye.